Stürze dich mit der Lego City Polizei ins Actiongetümmel. Auch Chase McCain wird zu Hilfe gerufen, um den Ganoven daran zu hindern, dass er zusammen mit der Beute im gestohlenen Sportwagen verschwindet. Das Set enthält einen Polizeihubschrauber mit drehenden Rotoren und einer Windel, an der ein Haken heruntergelassen werden kann, einen Polizeiverfolgungswagen, einen gestohlenen Sportwagen und eine Abführung. Enthält vier Minifiguren. Untertitelung des ZDF für funk, 2017